Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Beim Spazierengehen hier zwischen die Berg und die Wiesen, die Natur, da möcht ich gern mit eich a Atemübung mache, die Ayuna-Atemübung, und die geht ganz einfach. Wenn's es mal satt habts, wenn's einmal durchatmen wollts, dann kennt's die ganz einfach mache. Ihr steht's hüftbreit, die Händ, die Arm nehmt's über Kreuz. Einatmend die Arm nach oben nehme, die Arm ausatmend über die Seiten nach unten bringe. Einatmen über die Nase, ausatmen über den Mund oder über Mund und Nase. Einatmen über die Nasen, ausatmen. Und das kennt's so oft mache, wie's wollts. Die tut richtig gut. Probiert's es einmal. Dann Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.